Also ich habe einen Sub-Dichtbeutel und darin bewahre ich meine Pumpe auf. Im Lieferumfang sind ein Schlauch und Adapter für verschiedene Subs enthalten und man kann Matratzen aufpumpen, überhaupt jeden möglichen Quatsch. Alles Mögliche kann man aufpumpen. Hier sind alle Adapter im Lieferumfang. Und hier ist die Pumpe selbst. Sie hat einen Ein- und Ausgang. Man kann einen Sub aufpumpen oder auch die Luft ablassen. Das ist alles. Hier. Ich habe früher auch manuell aufgepumpt, bis meine Handpumpe, Gott sei Dank, nicht kaputt ging. Und dann habe ich so eine Akkupumpe bestellt. Sie ist zweistufig. Ich möchte später nach Hause kommen, sie auseinandernehmen und schauen, wie sie aufgebaut ist, wie bei ihr diese Betriebsarten umschalten. Hier stecke ich den Schlauch auf und nehme diesen Adapter für mein Sub. Hier gibt es auch welche für andere, denn ich habe es an anderen Subs ausprobiert, da habe ich noch so einen verwendet. Und das ist für Matratzen. Wir rasten ihn ein, er ist eingerastet und hier müssen wir zweimal den Einschaltknopfdruck drücken. So. Wir stellen ein, hier stellen wir ein, hier stellen wir ein. Druck plus minus, ich brauche 15 Bar, ich habe von 12 bis 15. Hier kann man den Druck auf 12 einstellen und wir drücken Start. Er hat angefangen zu pumpen, ich möchte die Zeit stoppen. Ich möchte stoppen, wie lange er braucht, um das Sub aufzupumpen. Das ist die erste Stufe, die angesprungen ist. Übrigens, auf dieser Seite wird es aufgesteckt. Von hier saugt er an, von hier bläst er aus. So läuft das, siehst du. Das ist die Ladeanzeige. 4 Minuten. Jetzt hat sich der zweite Modus eingeschaltet, wenn bereits Druck aufpumpen. In 4 Minuten hat er sich in der ersten Stufe so weit aufgepumpt, Druck 0,9 Bar. Das war in 4 Minuten, er schaltet sich dort von selbst ab. Und bis 12 hat er gepumpt, 9 Minuten dauert es bis zu 12 Atmosphären. Und ich stoppe die Zeit jetzt auch mal bis 15. Und noch 3 Minuten bis 15 nachgepumpt. Und insgesamt sind es etwa 12, sagen wir 13, 14 Minuten bis zu 15 Atmosphären. Jetzt kann man schwimmen gehen, so nach 14 bis 15 Minuten und dann lassen wir die Luft damit wieder ab, weil er die Luft absaugt und das Sub dünn wird, damit man es bequem zusammenlegen kann. Und jetzt schalten wir ihn ein, um die Luft abzusaugen. Ich habe ihn auf die andere Seite umgeschraubt. Hier bläst er die Luft heraus und das Sub entleert sich. Hier gibt es vorkonfigurierte Modi. Man schaltet in den entsprechenden Modus um ihn an euer Sub und schaltet sich mit dieser Taste aus. Hier 15 Bar, das ist für Subs, 12 kann man auch für Subs und Zelte verwenden. Ein Zelt ist hier abgebildet. Und diesen Modus kann man für Matratzen verwenden. Er pumpt bis zu 3 Bar auf, pumpt nur auf der ersten Stufe. Ich habe es ausprobiert, er pumpt die Intex-Matratze auf und schaltet sich ab. Der Druck liegt bei etwa 0,25, 0,3 Bar, das heißt, er arbeitet automatisch. Und der manuelle Modus, Sie stellen den Druck einfach mit Plus und Minus ein. Beim Anschließen des Ladekabels zeigt unsere Anzeige, dass der Ladevorgang läuft und wie weit er aufgeladen ist. Jetzt ist er vollständig aufgeladen. Deshalb leuchten 4 LEDs, wenn der Akku entladen ist, blinken die Lichter nacheinander. Eine Ladung reicht zum Aufpumpen. Ich habe es ausprobiert. Er hat 2 Subs aufgepumpt, 2 Subs und dann wieder entlüftet, die Luft herausgepumpt. Wenn man nur aufpumpt, denke ich, dass er etwa 2,5 aufpumpt. Lassen Sie uns das Gerät auseinandernehmen und nachsehen, wie der Mechanismus im Inneren aufgebaut ist. Ich möchte das überprüfen. Zum Beispiel kann man hier noch weitere Akkus hinzufügen. Denn wenn man zum Beispiel für ein paar Tage wegfährt und Matratzen für das Zelt aufpumpt und
Einfach Subs könnte man mehr Ladung als für 2 brauchen. Interessant, ob es dort freien Platz gibt oder sie einfach durch Akkus mit höherer Kapazität ersetzen. Wir trennen die beiden Hälften und schauen, was hier ist. Wie sie herausgenommen werden. Dieser Teil wird mit dem Riemen abgenommen, dann kann man diesen Teil herausnehmen, denke ich. Also hier hat sich unsere Schraube nicht ganz herausdrehen lassen und wir schauen, so sieht es innen aus. Schaut mal, hier ist der Akku, er ist hier in diese Nut gesteckt, hier. Вот так выглядит внутри. Смотрите. Вот аккумулятор. Он вставлен вот сюда в паз. Dafür und ist beidseitig mit Klebeband fixiert. Hier haben wir 3 80 in 56 zu je 3000 mA, 28 Watt, 3 kleine Dosen. Wenn man dann, wenn sie abgenutzt sind, jeweils 3000 Hochstrom. LG-Zellen einsetzt, wird es meiner Meinung nach etwas besser funktionieren. Hier sind 3 Zellen, das sind 12,6 Volt und wir schließen an, hier über den BMS-Anschluss. Hier gibt es einen integrierten, er ist hier oben platziert. Hier ist eine Verdickung, ich werde ihn nicht öffnen. Ich denke, es ist ein normales 3S BMS, so ein grünes, weil hier einfach 2 Drähte verlaufen. Hier verläuft ein Luftschlauch, er misst den Druck. Hier sind 2 Drucksensoren und der Schlauch ist angeschlossen hierher. Dann kommt die Stromversorgung, diese Turbine. Ich zeige alles, hier ist das Schaufelrad. Mithilfe dieser Turbine arbeitet die erste Stufe und presst Luft hinein. Von hier bläst sie durch diesen Kanal. Es gibt einen Ausblas. Dann, wenn die erste Stufe aufgepumpt ist, nicht mehr stärker pumpen kann, schalten sie auf die zweite um. Die zweite Stufe, das ist bereits der Kompressor, hier ist der Motor. Er pumpt mit Hilfe eines Getriebes und hier ist ein Kolben, eine solche Kolbenpumpe aus Plastik und genau von hier wird der Druck gemessen, die Stromversorgung erfolgt. Die Konstruktion ist ziemlich einfach. Ich sehe auch, dass dieses Loch, es ist nirgendwo angeschlossen, es stellt einfach eine Verbindung zum Gehäusehohlraum her und die Luft, die von der Straße kommt, wird angesaugt. Er gelangt zuerst in die Kammer dieses Pumpengehäuses, wird hier hineingesaugt und dann durch diesen Stutzen fließt er in den Schlauch, der zum SAP führt. Außerdem befindet sich dort ein Flügelrad, das den Motor kühlt. Diese warme Luft wird vom Kolben angesaugt und aus dem Gehäuse herausgepumpt. Auf diese Weise wird der Motor gekühlt. Auch der Akku erhitzt sich während des Betriebs und wenn Sie abpumpen, aber jetzt überschreitet es nicht 4 Minuten bis zur Erwärmung, was passiert dann? Hier sind wir dichter und wir haben hier auch Wasser herausgeschlagen. Erschreckt, Sie haben hier auch hervorgebracht, umgedreht. Der Turm wird gesagt, machtvoll. Dies wird in Form von Wegen als Tausende von Jahren seit der Vollendung beschrieben, umzukippen und wie ein Müllbündel. Schließlich noch der Teufel, der Kapselkreislauf, den ich insgesamt gar nicht so schlecht fand, abpumpen. Die Luft aus dem SAP, dann wird sie hierher geleitet, zuerst in das Gehäuse und dann wird er herausgeblasen von hier. Deshalb sehe ich, dass das Gehäuse undicht ist. Hier gibt es keine Dichtungen, daher wird die Effizienz des Abpumpens geringer sein. Wäre das Gehäuse dicht, dann würde die gesamte Luft, die hier hineinkommt, durch die Pumpe strömen verlief. Und da das Gehäuse nicht dicht ist, wird es deshalb sowohl aus dem Sub abpumpen als auch aus den Gehäusespalten ebenfalls nehmen. Und Platz für einen zusätzlichen Akku kann man, wie ich sehe, im Prinzip unterbringen. Hier haben wir nämlich eine freie Reihe. Hier gibt es eine Stütze. Ich glaube, es gibt Modelle, in die man einsetzt, wenn man diese Kabel besser verlegt. Dann passen hier noch 3 weitere rein. So messen wir das ab. Ich glaube, genau Platz für 6 Akkus 100 ist hier vom Hersteller vorgesehen. 101. Deshalb wird es möglich sein, dies hinzuzufügen. 102, entweder parallel dazu nachkaufen, 103 dazu anschließen oder schon selbst 104, einen 2P Zusammenbau 105 machen. 106, wenn also dieser Akku stirbt, werde ich später 107 ihn ergänzen und einen leistungsstärkeren bauen. 108. Aber es ist auch unbekannt, was zuerst stirbt. 109 bei 110 das Gehäuse aus Plastik ist. Ich weiß nicht, wie langlebig er ist. 112.
Im Prinzip ist das alles. 113. Den Link zu diesem Modell werde ich Ihnen 114 in der Beschreibung hinterlassen. Wem es gefällt,